gesagt, also wir werden noch weiter versuchen, uns zusammenzuhalten. Und ich hoffe, dass unsere Kollegen haben das auch verstanden. Und jetzt muss jetzt Herr Schubert ja ein bisschen fragen, ob er uns seine Meinung über heutige Tage äußern. Darf ich Sie bitten? Ja, ich kann auch hier machen. Ja, Sie können auch so fragen. Assalamu alaikum. Es ist schön hier zu sein und ich möchte mich auch für die Einladung bedanken. Auch bedanke ich mich meinen Kollegin Heike Hoffmann und sie hat mir gesagt, ich sollte mitkommen und wir haben in Frankfurt auch Tag der offenen Moscheen und auch viele andere Einladungen und habe ich aber ihre Wunsch wollte ich erfüllen. Sie haben auch gesagt und Frau Hoffmann hat auch erwähnt, heute ist Tag der Deutschen Einheit und 32 Jahre danach. Und es ist auch schön, dass viele Moscheegemeinden in der Bundesrepublik Deutschland auch diesen Tag auch mitfeiern und auch Tag der offenen Moscheen machen und auch sich öffnen und Dialog bereit sind. Natürlich, ich hoffe, dass dieser Dialog und diese Offenheit nicht nur an einem Tag am 3. Oktober bestehen bleibt, sondern 365 Tage sollte für uns ein Tag der Dialog sein und ein Tag des Gesprächs sein und dass wir auch uns austauschen und auch schätzen wissen, dass dieses Land auch, dass wir in diesem Land auch friedlich leben können. Es ist nicht einfach, ein Land wie Deutsche Demokratische Republik, DDR, mit 17 Millionen Einwohnern in die Bundesrepublik Deutschland zu integrieren. Das hat auch sehr viel Kraft und sehr viel Geld gekostet. Und dennoch, ich glaube, dass im Ostdeutschland ist Lebensstandard ist besser als vielen osteuropäischen Ländern, die ja auch sich von der Sowjetunion befreit haben. Aber es ist immer noch nicht die Integration voll juristisch schon, rechtlich schon, aber in der sozialen Ebene gibt es immer noch Ungerechtigkeit und natürlich sollte auch kein Unterschied zwischen Menschen Osten und Westen geben. Und aber dennoch haben wir auch geschafft, ein Land zu leiten, ein Land zu schaffen, in dem wir jetzt auch noch friedlich leben. Die Deutschen sind ein bisschen, die jammern gerne, ja. Wir sind immer noch die stärkste Nation in Europa und wir gehören zu den drittgrößten Wirtschaftsnationen in der Welt. Und wir haben 2008 die Krise überwinden. Wir haben auch Pandemie überwinden können. Und ich glaube, wir leben jetzt eine unruhige Zeit wegen des Krieges. Es gibt natürlich Angst, aber es gibt auch berechtigte Angst wegen Inflation und wegen Arbeitslosigkeit. Und, aber meine Kollegin hat ja erzählt, dass wir jetzt sogenannte Entlastungspaket 3 auf den Weg gebracht haben. Seit 1. Oktober haben wir einen Mindestlohn, 12 Euro. Natürlich, man kann darüber diskutieren, reicht das, aber wir regieren ja nicht allein, sondern auch mit anderen und wir müssen ja auch die auch überzeugen. Es gibt sogenannte Bürgergeld, es gibt auch Kinderhilfe, es gibt auch Wohnungshilfe und es gibt dann auch 200 Milliarden Euro gegen diese Krise. Und deshalb bin ich auch optimistisch, aber es gibt natürlich Rattenfänger in diesem Land, die gerne die Krisensituation auch instrumentalisieren, ausnutzen und sagen, in Deutschland geht Bach runter und die Politik tut nichts und machen sie nichts. Ich finde auch gut, dass wir einen Olaf Scholz haben, der auch eine andere Sprache spricht, der auch zurückhaltend ist, nicht unbedingt jetzt den Krieg spielen will und wir wissen, was Krieg in Europa in den zwei Weltkriegen auch bedeutet hat. Und wir sollten zusammenhalten, wir sollten immer im Dialog bleiben und mit wem führt man Dialog? Mit dem Gegner. Und man muss eine Sprache
der Frieden sprechen und sie nicht dann ausgrenzen. Und natürlich als Kind einer Migrantenfamilie weiß ich auch, dass es hier auch Ungleichheiten gibt gegenüber Migrantinnen und Migrantinnen. Und wir können und wir werden das auch durch ihre Kraft und durch unsere Arbeit, auch das, was in dieser Gesellschaft uns auseinandernimmt oder diskriminiert, auch beheben. Und ich danke für die Einladung und hoffe ich auch viel Erfolg bei Ihrer Arbeit. Dankeschön.